Somit grüß zurück zu Battleship. Das ist die letzte Episode. Ich hab eh drei Möglichkeiten dann gezeigt, die es gibt. Das kannst du dann unendlich spielen, bis dir einfach langweilig wird dabei. Wir werden heute klassisch, wir werden Kommandeure spielen. Wir werden einmal einen anderen Hintergrund nehmen. Was hältst du davon? Wir wurden ja in der letzten Episode relativ fair geschlagen, gell? So ein Arschloch. Wir nehmen mal fortgeschritten 9x9, gell? Weiter. Wie du siehst, da läuft das Ganze jetzt ein bissel anders. Wir werden mal einen anderen Charakter nehmen, hätt ich gesagt. Warte mal, können wir? Na? Super, 3 Euro. Naja. Wir werden mal diese Grinsebacke nehmen. Und da, wir könnten eigentlich den Giuseppe nehmen. Genau, so werden wir's machen. Wie du siehst, wir haben hier fünf Schiffe. Ja, genau, fünf Schiffe und zig Möglichkeiten, den Gegner zu attackieren. Das zeig ich dir gleich. Und zwar Mittel. Perfekt. Ja, Spiel. Genau. Wie du siehst, so schaut das Ganze aus. Wir müssen hergehen und unsere Schiffe ein klein wenig etablieren. Warte mal. Das kann 1 Minute dauern jetzt, das kann 2 Minuten dauern. Aber ich glaub, dass es bald einmal vorbei ist. Wer fängt an? Daneben! Du geile Pflaume. Warte mal, was haben wir da? Einzelschuss. Klick auf eine Zelle. Daneben! Runde beenden. Nur hab ich noch nicht ganz verstanden, was da der höhere Schwierigkeitsgrad soll. Also das sind wir und das ist er. Runde beenden. Du kleine, dreckige Arschfeigen. Ja, jetzt kenn ich aber kein Pardon mehr mit ihm. Dir sag ich's. Na, a Runde riskieren wir noch. Dann können wir nämlich mit dem was machen. Was ist denn da gewesen? Feuere vier Schüsse in einem 2x2. Okay. Nein, wir warten noch ein bissel. Wir riskieren a Schiff. Ich mein, gut, naja. Wir haben das das letzte Mal auch gemacht. Und dann hat das Schweindel uns besiegt, weißt? Sehr geil. Toll, Kenny. Ja, dann wird er wahrscheinlich sein Schiff so angebracht haben. Alter, der schummelt ja wie ein, der schummelt ja. Ach, so ein Cheater. Du kleine, verwarzte Feigen. Sehr geil. Was? Das war jetzt aber Maßen, oder? Okay, klicke auf eine Zelle. Haben wir doch glatt. Aha. Sehr geil. Was könnt dann das sein? Wir probieren's einmal da. Das nennt ich einen vollen Volltreffer. Ist es vielleicht das? Na. Runde beenden. Dankeschön. Ah! Ja, was willst du mit deinem Echolot, du Pferd? Also das ist das mit dem Echolot. Okay, jetzt versteh ich's. So halbwegs. Haben wir vier, sechs fehlen uns noch. Gehen wir mal da her. Was hat der da für ein Schiff platziert? Ah, kann das vielleicht der sein? Nö. Dann ist es das Große da unten. Wenn wir jetzt das Große auch noch wegbringen täten. Das war geil. Das war Glick. Na, du schaust, ha? Wann setzt du an zum Cheaten, ha? Du Rotz, du. Ja, jetzt haben wir noch zwei Schiff. Das wird lustig. Wer ist schneller? Ich mit dem Gewinnen oder er mit dem Cheaten? Hä? Zoll kenn ich. Das ist nur die große Frage, wo hat er ein Schifferl versenkt? Platziert? Da oder da? Wir probieren's da herum. Toll. Platziere sie auf deinem Brett. Die Mine feuert zwei Vergeltungsschüsse, wenn sie getroffen wird. Machen wir. Da. Einzelschuss. Bitteschön. Dann können wir's. Ja, machen wir da. Sehr schön. Ah! Runde beenden. Dankeschön. Mach weiter. Was ist, Johannes, ha? Hast mir das letzte Mal drei Schiffe auf einmal weggenommen, du Aug. Was ist das? Also, das ist Echolot, das brauch ich nicht. Ist es das? Sag einmal, was hat denn der da für ein Schiff platziert? Er hat ja nur mehr die zwei. Hä? Okay. Das ist ein Trottel. Jetzt versteh ich endlich, was der gemacht hat. Ja. Ich weiß schon, was der gemacht hat. Der hat das Kleine so hergestellt und das hat er so hergestellt. Sehr schön. Ja, Johannes, da schaust du, hä? Nix mit Cheaten heut, du Eumel. Gut. Also, wie du siehst, das war Battleship. Schieße 60 Mal daneben, ja, da kannst aber lang spielen, das sag ich dir halt aa. Ich mein, das kannst du halt spielen bis zu seiner Verblödung, gell? So. Wenn dir die kurze Reihe mit Battleship Spaß gemacht hat, gibt's auf Steam. Preis is mir jetzt unbekannt. Aber wie du siehst, es war jetzt eigentlich alles ausgeschöpft. Die drei Modi gibt's, da kannst noch online spielen, dann kannst du mit Freunden spielen, kannst du da einen Todel aber spielen und der Rest wie immer halt, ne? Genau. Wie du siehst, du hast noch eine kurze Erklärung nochmal. Du hast ein paar weitere Charaktere, die du dir freispielen bzw. freikaufen kannst. Und ja. War ein schönes Spiel. Kurz, abwechslungsreich nicht. Aber so für zwischendurch ein, zwei Partien einmal. Bis zum nächsten Mal und hat Spaß gemacht. Baba derweil.